Ja, Mann, nimm das jetzt endlich mal auf da! Ja, ich nehm's eh auf da! Ich hab's schon! Mach ich doch! Ja, ich schick dir dann den Linkenturniker! Ja, ich nehm' ja auf da! Ja, ich nehm' ja auf da! Scheiße! Affentitte! Wir sind's mal wieder, die drei Blöden vom Dienst! Ja! Wir spielen ja wieder, statt Halo Kitty jetzt mal was anderes! Ja! Ja! Wähl mal bumsen, oder wie war das? Ich hoffe, wir sind's jetzt auf da! Ein netter Armbumsen! Ich will deine scheiß Stimme hier auf Band hören! Hahaha! Ja, dieser kleine Nigger, Alter! Immer am rumhaten, der Tommy! Warum ist denn das erste? Immer irgendwo am kacken hier, Alter! Mein Gott noch mal, du scheiß Hausfotze! Pfff! Ich hake! Ja, ich lag' auch! Ja, das ist doch scheiße so, ey! Jaaa! Alter, ich komm' da raus, ne? Ich hau' euch, wenn ich auch fresse! Wenn der eine alte Chillern will, kein Problem! Dann komm' ich vorbei und ich komm' nicht allein! Stimme hier auf Stoff! Stoff und Schnaps! Jaaa! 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 Ach so ein Sao! Mhhh! Sieht aus wie Rienchen! Sooo! Opa Rienes! Yeah! Ich hab' noch geschlitzt den Ficker! Huch! Du Sack! Hey, das war jetzt aber geil! Dami, hast du eine Hangranaden geschossen zufällig? Neee! Okay, dann war's vom Feind! Er hat's hergeschossen, ich hab's aufklappt! Und hab's zu einem anderen Feind geschossen und den hat's dann zerrieben! Haha! Mit dem Scheißdeck! Ist das geil! Achtun, Nigga! Achtun, Nigga! Mensch, Magux! Der steht da auch nur rum einer aus unserem Team da! Wie sollen wir denn da gewinnen, Mensch? Heil Hitler! Hahahaha! Ach! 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 Mach ne kaputt, die Sau! Ich glaube, ich weiß schon, wie ich das Video nennen werde, ja? Ja, komm her, du. Hauptsache, du nimmst da jetzt mal ein bisschen was auf, Mann. Ich will mal was sehen. Die Deutschen voll am fern. Mann, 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 Mann. Oh, hier, guck dir das an, du ist proatische Gesotze, ey. Alter, wo ich wieder hinschierst. Komm her, du Al. Hohschubser, du dummer Hurencamper. Ist ja nie... Oh, du, dummer Hurencamp. Wie sprichst du mit deinem Bruder? Ja, stand doch da, du Arschloch. Musst du mal lesen. So Hurensohn. Ja, da hat er schon einmal ausgeschossen gehabt, der Penner. So, aber gleich einmal frühzeitig unterbunden, das Thema. Alter, ich bin zu doof zum Schießen, ey. Jawoll, ey. Ja, das ist ja nichts Neues. Ah, halt's Maul. Doppelabschuss. Ja, halt's Maul. Mach's den kaputt. Du sollst den kaputt machen, Mann. Los, ey, mach mal kaputt. Oh, ey, da, das gibt's ja nicht. Ich kann keinen Schritt machen, ohne dass Penner mich von irgendeiner Scheißhause Ecken, wo ich gerade kommt. Ja, da musst du auch mal schießen. Weißt du, schießen willst du mal. Alter, hast du auch schon, Giro. Du glaubst auch mit dem Nachbarn. Ja, das glaubst du aber nur. Wir haben gerade voll die Schnauze voll gekriegt. 9.15, ey. Wie scheiß das nur beim Kauen? Ja, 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 ich spreche. Nein, du spreche, die Savix, Alter. Savix, wie heißt du denn, Savix? Savix. Das heißt eigentlich Servix-Kanal. Du hast ja nicht mal Prestige, du Arschloch. Du hast ja nicht mal Prestige, du Arschloch. Und machst dir die Fresse auf. Dombie beleidigt gerade. Er kriegt jetzt erstmal einen Report, ey. Ja, Savix. Spieler melden. Ein...